Weihnachten. Markenstraßen stehen verlassen. Still erleuchtet jedes Haus. Sind, gehe ich durch die Gassen, alles sieht so festlich aus. An den Fenstern haben Frauen bunte Spielzeuge fromm geschmückt. Tausend Kinderlein stehen und schauen, sind so wunderbar still beglückt. Und ich wandere aus den Mauern bis hinaus ins freie Feld. Heeres glänzen heiliges Schauern, wie so weit und still die Welt. Sterne hoch, die Kreise schlingen aus den Schnees Einsamkeit. Steigt's wie wunderbares Singen, o du gnadenreiche Zeit.